Herzlich willkommen zurück zum Europameisterschaft 2016. In Frankreich mit ein bisschen anderen Gruppen. Wir spielen gegen Dänemark, Rumänien und Finnland. Das sind unsere Gegner und wir werden heute so weit wie möglich kommen. Ich sage euch leider nur die Goals, je nachdem, wie weit wir kommen. Also viel Spaß damit. Schweiz, Rumänien, also das erste Gruppenspiel. Schweiz mit dem Vorteil gegen Rumänien. Die ersten drei Punkte zahlen in der Gruppenphase, also viel Spaß damit. Zu viel mit dem Golasso! Was ist das bitte für ein Kiste gewesen? Ganz stark da durchgesetzt. Sophie mit dem Knall ab 20 Meter Ball senkt sich ein paar Mal, oder? Halt einmal, ja gut, einmal aber das ist halt bei jedem Goal halt recht. 1-0, Schweiz gegen Rumänien. Stanku mit dem 1:1. Shaqiri! 2:1 für die Schweizer Nati. Embolo! Mit Stocker, mit der Flanke, Embolo. Mit dem Kopfball. Er macht wieder gut Spaß mit der Schweiz führt 3:1. Wir gewinnen das Spiel gegen Rumänien also mit 3:1. Schweiz, Finnland, also unser zweites Gruppenspiel. Viel Spaß. Durchgeschickt. Es gibt Elfmeter. Elfmeter für die Schweizer Nati, ganz klar. Elfmeter und es gibt die rote Karte für die Verteidigung. Ah, Träges. Problemlos, Schweiz führt also mit 2:0. Was für eine Kiste vom Shaqiri! Richtig schön angenommen Ball. Da sehen wir mal Xhaka für da Zuffi und Shaqiri nimmt ihn an, direkt abgeschlossen. Das 3:0 gegen Finnland. Xhaka mit dem Kopf zum 4:0. Wir dominieren Finnland ganz klar. Das Freischuss. Zuffi setzt sich gut durch. Mit der Flanke in die Mitte. Xhaka ganz frei und kein Problem für ihn. Hardatschki kommt nicht mehr drauf. Schweiz führt also mit 4:0. Schweiz gönnt mit 4:0 das zweite Gruppenspiel. Schweiz, Dänemark 0:0. 1:0, also die Schweiz vorne mit dem Goal von Haris Seferovic. Und es war der Viertelfinale gewesen, dass wir 1-0 gewonnen haben. Das heisst, wir treffen im Halbfinale entweder auf Deutschland, Holland, Frankreich, Spanien oder Dänemark, England. Was? Willkommen zum Halbfinale Deutschland gegen die Schweizer Nati. Also die Schweiz überraschend im Halbfinale, aber jetzt gegen den angehenden Weltmeister Deutschland, unseren Nachbarn vom hohen Norden. Da sehen wir die Deutschland mit 2:1 gegen Holland durchgesetzt. Im anderen Halbfinale spielt England gegen Frankreich. Shaqiri! 1:0! Und das für die Schweizer Nationalmannschaft. Und das nach 23 Minuten. Die Schweiz führt also jetzt gegen den Weltmeister Deutschland. Churo, was? Was? Seferovic und macht das 2:0. Schweiz führt also mit 2:0 gegen Deutschland. Nein! Müller macht das 2:1. Und wir gehen ins Final mit 1:0. Und zwar das nach dem Treffer von Shaqiri und steht jetzt im Finale. Und willkommen im Finale von der Europameisterschaft. Schweiz spielt gegen England im Finale. Schweiz hat sich gut gegen Belgien und Deutschland können durchsetzen und England halt auch gegen Spanien und Frankreich. Gegen Dänemark und Frankreich, Entschuldigung. Los geht's! Steffen führt den Ball. Und schließt ab. Was? Hammerkiste und das vom Renato Steffen gegen den Joe Hart. Er schließt einfach mal ab und bringt Schweiz nach 5 Minuten in Führung. Da sehen wir den Fehler. Steffen schießt dann einfach mal so von 20 Meter ab und trifft das Goal. Ganz sensationell 1:0 Treffer also für die Schweiz. Embolo! Und der 2:0 Treffer! Der 2:0 Treffer und das nach 9 Minuten. Steffen zieht nach innen. Genialer Schuss und dann Embolo mit dem Kopf abgelenkt noch durch einen englischen Verteidiger vom Jones und keine Chance für den englischen Goal. Und nicht Joe Hart ist, leider kann ich den Namen kennen. Nein, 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 Kane macht das 2:2 nach 13 Minuten. Immer noch Rodriguez. Und Shaqiri sofort mit der Antwort 3:1. Shaqiri. Rodriguez mit der Flanke. Embolo 4:1. Kane, Lallana, Wilshere, Wilshere, Rooney. Wir sind Europameister. Am Schluss, es ist fertig, wir sind Europameister und die Saison fängt wieder an. Es ist Sonntag. Heute, leider ist gestern keine Folge von mir gekommen. Oh, jetzt haben wir was gesehen, aber es kommt alles in der nächsten Folge, das wird in der nächsten Montag kommen. Dann starten wir mit den 3 Spielen und der Transferphase und dann geht's weiter, dann spielen wir in der übernächsten Folge gegen Real Madrid in der Copa Europa. Oh, Entschuldigung, das sehen wir in der nächsten Folge. Ciao zusammen.